Morgen allerseits. Mitte Dezember waren wir zu viert für ein Wochenende auf einer Hütte in der sogenannten Nordmarka. Das ist die ganze Landschaft, die Natur nördlich von Oslo. Die Hütte liegt ungefähr 2,5 Stunden nördlich von Oslo mit dem Auto. Am Fuße des Berges haben wir das Auto dann abgestellt und sind die 4 Kilometer zur Hütte hochgelaufen in ungefähr 3 Stunden. Hier hatten wir sogar das seltene Glück, einen echten singenden Schneegondolier zu sehen. Und anschließend ging es dann los zu unserer Wanderung zum Gipfel des Berges. Oder zumindest war das der Plan. Die Strecke des Hinwegs waren ungefähr 2 oder 2,5 Kilometer, wofür wir allerdings knapp 2,5 Stunden gebraucht haben. Durch die Schneebedingungen, der meistens ungefähr so bis zum Knie hoch lag und manchmal bis zu den Hüften oder sogar noch höher, war es deutlich schwieriger dort zu laufen. Auf dem Rückweg haben wir allerdings, weil wir unsere Spur schon hatten, nur ungefähr 40 Minuten gebraucht. Nachdem wir die Waldgrenze hinter uns gelassen hatten, wurde es deutlich windiger und beinahe schon stürmisch. Allerdings war es etwas leichter zu laufen, weil der Schnee nicht mehr ganz so tief war, weil viel einfach weggeweht war. Das hat sich allerdings dadurch wieder ausgeglichen, dass der Wind einem entgegen und von der Seite und von überall geweht hat und immer wieder auch gern mal die Richtung gewechselt hat. Hier auf dem Plateau haben wir dann Pause gemacht, ein paar Fotos geschossen und überlegt, ob wir noch weiterlaufen sollen bis zum Gipfel, bis zur Spitze des Gipfels. Geht doch. Haben uns dann allerdings dazu entschlossen, wieder umzudrehen, weil wir nicht wussten, wie lange wir brauchen für den Rückweg und wir wussten nicht genau, wann es dunkel wird und wir wollten nicht unbedingt in der Nacht im Dunkeln durch den ganzen Schnee ohne irgendwelche Anhaltspunkte, ohne Weg da zurücklaufen. Wieder in der Hütte angekommen, haben wir uns einen schönen, gemütlichen Abend gemacht mit Kartenspielen, ein bisschen Gitarre spielen, singen, Feuer machen, kochen natürlich. Und in der Nacht hatten wir einen wunderschönen Sternenhimmel. Ich glaube, ich habe in meinem Leben noch nie so viele und so schöne Sterne gesehen. Ich hätte wahrscheinlich die komplette Nacht draußen bleiben können, wenn es nicht kalt gewesen wäre. Und die ganze Zeit einfach nur in den Himmel starren können. Das war wirklich absolut genial. Leider hatte ich natürlich nicht das entsprechende Kameraequipment dabei, um das irgendwie einzufangen, aber ich habe es versucht, ein bisschen wenigstens. Allerdings wären die Bilder hier der echten Situation niemals gerecht. Der nächste Morgen war auch schon unser letzter auf der Hütte. Da haben wir einfach ganz gemütlich und ziemlich lang gefrühstückt und den Tag und das Wetter, den Sonnenschein, wie man hier im Hintergrund auch sieht, einfach genossen.
uns unterhalten und ja, einfach Gemeinschaft genossen. Nachdem wir dann gemeinsam die Hütte wieder sauber gemacht haben und aufgeräumt haben, alles wieder in Ordnung gebracht haben, sodass wir es normal hinterlassen, haben wir uns dann wieder auf den Rückweg gemacht. Wo wir für den Aufstieg knapp 3 Stunden gebraucht haben, haben wir auf dem Rückweg nur ungefähr 1 Stunde 20 gebraucht. In the willow meads of Tassarinan, I walked in the spring. Ah, the sight and the smell of the spring in Tassarion. And I said that was good. I wandered in summer in the elm woods of Ossiriand. Ah, the light and the music in the summer by the 7 rivers of Ossir. And I thought that was best. To the beaches of Neldoreth I came in the autumn. Ah, the gold and the red and the sighing of leaves in the autumn in Taurn and Eldor. It was more than my desire. To the pine trees upon the highland of Dorthonion I climbed in the winter. Ah, the wind and the whiteness and the black branches of winter upon Orod Nathon. My voice went up and sang in the sky, and now those lands lie under the wave, and I walk in Amarona, in Taure Morna, in Aldalone. In my own land, in the country of Fangorn, where the roads are long, and the years lie thicker than the leaves, in